Statter von Alfred Wolfenstein, 1914. Dicht wie Löcher eines Siebes stehen Fenster beieinander, drängend. Fassen Häuser sich so dicht an, dass die Straßen rar geschwollen wie gewölkte sehen. Ineinander dicht hineingehackt, sitzen in den Trams die zwei Fassaden. Leute, ihre nahen Blicken baden ineinander. Ohne Scheu befragt. Unsere Wände sind so dünn wie Haut, dass ein jeder teilnimmt, wenn ich weine. Unser Flüstern, Denken, wird gegrillt. Und wie still in dick verschlossener Höhle, ganz unangerührt und ungeschaut, steht dann jeder fern und fühlt allein.